Ja, grüß Gott, hier ist Herbert Haberkorn. Spreche ich da mit der Buchhandlung Brauchle? Ja? Aha. Jetzt passen Sie auf. Vor zwei Monaten war meine Frau bei euch und hat da ein Buch gekauft, wie heißt's? Italienisch in 30 Tagen. Ja. Sie, die 30 Tage sind lang vorbei und meine Frau kann allweil noch kein Wort Italienisch. Na, na, also, ein bissel was kann ich schon. Ja, zwei Sätze. Sag einmal einen Satz. Grüß Gott. Mi chiamo Alfred Meyer. Schauen Sie, das ist doch ein Käs. Wissen Sie, was das heißt? Das heißt, ich heiße Alfred Meyer. Ja. Meine Frau heißt doch nicht Alfred Meyer. Nein, na, Sie, ich bin die Schnipsi Haberkorn. Sie kann doch nicht in Italien an eine Rezeption gehen in einem Hotel und sagen, ich heiße Alfred Meyer. Na, wissen Sie, das stimmt ja auch mit meinem Ausweis nicht überein. Womöglich wer ich da noch verhaft, gell? Mit dem ganzen Mafia-Zeig da unten, gell? Du, was kannst du noch für einen Satz? Moment, Moment. Sono inglese di Liverpool, kann ich auch noch. Was heißt das? Ich bin ein Engländer aus Liverpool. Das ist doch alles ein Käs. Schauen Sie, heut in Zeiten des Brexit, ja, da kann doch nicht meine Frau in Italien daherkommen und sagen, ich bin ein Engländer aus Liverpool. Wie stellen Sie sich denn das vor? Passen Sie auf, nächste Woche, da fliegen wir nach Barcelona, ja, und meine Frau kann nach wie vor kein brauchbares Wort Italienisch. Ja. Was? Sie, jetzt werden Sie aber nicht unverschämt. Was sagt sie? Barcelona liegt in Spanien. Was? Sie, ich kenn Ihnen schon, ich kenn mich schon aus. Ja. Sie wollen uns jetzt bloß auch noch einen Sprachführer in Spanisch andrehen. Ja, gell? Gell? Aber so blöd sind wir fei nicht, gell? Nein. Also nicht mit uns. Nicht mit uns, Sie. Ja, passen Sie auf. Am Montag früh, da bin ich da. Ich, gell? Auch. Ja, und dann bringen wir Ihnen das Glumter zurück. Ja. Und dann wollen wir dafür keinen Gutschein, gell, sondern bares Diridari. Das Geld können Sie inzwischen schon mal abzahlen. Genau. Also, Wiederhören. Sag einmal. Du, aber einen Satz kann ich noch. Hä, was denn? Il conto, prego.